Yo meine Freunde, was geht ab? Willkommen auf Bruder TV. Mein Name ist... Auf jeden Fall, Freunde, ich bin hier gerade mit CBK, mein Bruder. Na, Wie geht's dir, Brudi? ich küsse dein Auge auf jeden Fall. Uns ist gerade spontan eingefallen, CBK ist hier gerade zu Besuch bei Mehmet. Die holen Essen und so, ne? Richtig. Wir holen Essen von Dönerladen und wir dachten uns, Digga, warum machen wir nicht spontan einen Prank an Mehmet? Erzähl du, was machen wir es? Wir werden gleich, wenn Mehmet wieder hierher kommt, wir werden gleich richtig hochnehmen. Ihr habt keine Ahnung, seid einfach gespannt. Für mich ist das sehr, sehr unangenehme Situation, weil ich bin Fremdbruder, ich bin bei dir zu Besuch. Ja. Und ich muss jetzt gleich hier eine Ansage machen. Er wird Mehmet so krass provozieren, dass Mehmet sich unwohl fühlen wird. Bevor wir mit dem Video anfangen, folgt uns jetzt auf Instagram. Ihn könnt ihr auch gerne folgen. Und checkt auf jeden Fall deren YouTube-Kanal ab. Die haben auch einen YouTube-Kanal. Hier, erster Link in der Beschreibung. Und natürlich, folgt mir auf Instagram. Ich küsse deine Augen, Leute. Folgt mir auf Instagram. Ja, mein Vater. Leute, checkt auf jeden Fall auf Insta. Mein Vater hat gesungen. Junge, was machst du eigentlich? Bir dakika bekle, koçum benim. Hiçbir şey ben yapmadım. Ne oldu abicim? Türkçe konuştun sen. Ben Türkçe konuşmuyorum. Ben konuşuyorum, Kürtçe. Vallahi. Sen Kürtçe konuşuyorsun, ben biraz Türkçe konuşuyorum. Tamam, ne yapayım şimdi? Sen tam derisin. Tamam, ne yapayım şimdi? Bir dakika bekle, Mehmet geliyor buraya. And then İngilizce konuşuyor. Ben Frank yapayım. Şu ana kadar ich bin richtig nervös, wallah. Bruder, wenn du nervös bist, was bin ich dann? Du bist doch schon gewohnt, ich bin erst warm, oder was soll ich machen? Oder ich krieg aus Fenster. Bruder, wenn man dich aufs Fenster guckt, dann ist schon... Leute, ist da. Ich bleib so gut. Warum, wer ist das? Boah, tut mir leid, dass du lange weg warst. Heute Pizza? Guck mal. Bruder, wir haben Pizza geholt, ne? Danke, Wollt ihr essen? danke. Oder sollen wir gleich? Gleich. Ja, das hat mein Leben auseinandergenommen, Alter. War Full House da. Wo warst du eigentlich? Pizza und Gott hier. Oh, sehr schön. Von Blitz Pizza, Bruder. Das war ein nice picture. Sammy. Hey, Bruder. Nee. Sicher? Danke, alles gut. Gleich? Nein, ja, gleich. Bruder, ich komm da an, Alter, nur Schlange, Bruder. Ich hab mich schon gedacht, scheiße, Alter. Ihr müsst die ganze Zeit warten, Bruder. Tut mir leid auf jeden Fall. Alles gut. So macht der Fernseher nicht, ja. Wie läuft YouTube, Bruder? Schon Hast du 100k oder was? Ja, Mann. Endlich. Fast geschafft. Ja, ne? Noch wie viel? 5000 Abonnenten? Ich glaube 5, ja. Fast sogar 4. Noch 4, dann 100k. 100k. Playbutton habt ihr schon beantragt. Haben wir beantragt, ja. Schafft ihr schon, Bruder. Inshallah. Bruder, ich sag dir Wie lange mal, dafür gekämpft? das ist ein unbeschreibliches Gefühl, Bruder. Sag 5 ich jetzt schon. Jahre. Bruder, 6 stelle ich jetzt. Das ist Du wirst können, ne? aus Versehen, man kann das passieren. Wie ein Mensch, du bist kein... Wie ein Traktor, ne? Das nennt man Maschinen. Yavaş yavaş. Das nennt man Maschinen. Auf Kurdisch. Ey, Bruder, schwitzt ihr auch so wie ich? Wie ein Tier. Bruder, das Problem ist, du bist ein Tier. Dankeschön. Weißt du was? Sag nichts Falsches. Oh, schön. Wallah, bist auch so freundlich geworden. Wir warten seit 3 Stunden auf dich. Wo bleibst du? Machst du jetzt so? Tut mir leid, Bruder, Allah. Ich schwöre, bei Gott. Wann hat er gesagt, er will einkaufen? Für Essen holen? Bruder, ist doch egal jetzt. Er hat doch Essen geholt. Hat er geholt? Ja, aber... Sag dir ganz ehrlich, hat er geholt? Natürlich. Dankeschön, Bruder. Ich küsse dein Auge, aber... Du wohnst hier, das ist deine Wohnung. Wir sind beide seit 3 Stunden warten auf dich. Bruder, Da hat er recht. das war ehrlich. Ich habe ihm das aber 100 Mal gesagt, der Junge versteht nicht. Dein eigener Vater war die ganze Zeit bei uns, hat uns bedient. So gut. Traurig, dass du nicht machst. Du Bruder, wohnst auch hier. ich habe euch schon gesagt, dass ich Essen hole. Aber 3 Stunden, du hast bestimmt alleine gegessen. Ja. Hat er gegessen? Tamam. Dann Essen geholt. Bestimmt ist Essen auch noch kalt. Bestimmt. Bruder, red doch mit ihm, warum guckst du mich an? Ich sag doch nicht, ich hab dir gesagt. So gleich mit dir, mit ihm rede sein, Bruder. Nochmal. Mann, ist richtig. Soll ich Schwanz aufmachen? Mach mal bitte. Nein, ey, mach auf Kippe. Warum? Bruder, ich friere ein, so mal. Zieh dich an. Ein bisschen aufgemacht. Willst du Wasser? Dankeschön, ich hab Dings, wie heißt das? Eistee. Eistee, oder? Boah. Bruder, man sieht das voll wie vollgefressen der ist. Der hat Essen geholt, legt sich hin wie ein fettes Schwein. Ich schwöre ja, auf, ja. ich schwöre auf alles, ich hab nichts gegessen. Ja, wie? Wallah, da sagst du jetzt Bruder, was wenn ihr Falsches. miteinander redet, warum beleidigst du ihn? Ich hab nichts gesagt. Was ist dein fettes Schwein? Maschallah, auch. Ja, ich nehme das nicht übel, Mann. Der ist doch genauso wie ich. Ja. Du bist aber dicker, Mann. Ja. Ich
nicht böse nehmen, nur. Wallah, Sammy ohne Dickigkeit, Bruder, ist kein Sammy, Bruder. Wenn ich dünn wäre? Bruder, das passt nicht zu dir. Dünn. Weil du bist einfach... Komm, wir jetzt einer auf den machen, er will voll abdecken. Nein, Wallah, nein. Bruder, ich will auch selber denken. Wie wiegst du? Wie viel ich wiege? Ja. Was für eine Frage. Oder ist doch egal, wie viele wiegen. Ja. Nein, interessiert Ich mich nicht mehr wie ich. Traurig, Nein, es gibt manche Du siehst aus Menschen... wie eine schwangere Frau. Nein, Bruder, geht los. Ja. Das ist echt ungesund. Bruder, das sieht man doch gar nicht, Bruder. Su getirsen ya adam belki su istiyor. Willst du Wasser? Anladın ne dedi? Su getir, Cola getir, Fanta getir. Bringst mir hier Eistee. Willst du Energy? Eis yok. Gib Eis, will ich auch haben. Bruder, Eiswürfel hab ich nicht mal. 3 Stunden weg. Bruder, ich benutze... Hättest auch Tüte kaufen Nein, können, Eiswürfel. nein, das Ding ist, ich benutze sowas nicht, ehrlich. Echt? Nein, ich fahre jetzt, dann machen wir Worte. Ich fahre da Du nicht. brauchst nicht fahren. Nein, ich hol mir Eiswürfel. Wer fährt, ich sag nichts, bleibt jetzt hier. Dann Ich geh weiß mal nicht. hier. Junge, seit 3 Stunden, ich will dein Gesicht sehen, du gehst, willst wieder weggehen. Wer weiß, wie lange du jetzt brauchst, wenn du weg bist. Locker wieder 4 Stunden. Bruder, ich würde das nur für dich Ich machen. weiß nicht, was du machst, aber keine Ahnung. Beide hast du Babas Song gezeigt? Hab ich gezeigt. Bruder, hör auf mir zu erzählen, hat mir alles schon gezeigt. Guten Morgen, bei 3 Stunden, da habe ich schon dein Leben kennengelernt. Wallah, sag mal ehrlich. Nach 3 Stunden habe ich schon dein Leben kennengelernt. Sag ich schon gezeigt. Ich weiß mehr als Du du mit weißt. 3 Stunden gesagt, haben wir 3 Stunden irgendwann. Reicht, Wallah, reicht. Warum? Ich liebe den Lo, ich will das gar nicht ernst. Ja, nimm mich ernst. Ja, Bruder, erzähl mal Nein, deine- er ist ein bisschen älter, man muss schon ein bisschen Respekt reden, aber du musst auch ein bisschen Respekt zeigen. Einmal wie verschieben muss man. Bruder, geil, dass du auf jeden Fall hier bist, hat mich gefreut. Auf spontan. Ja. Weil hat mich gefreut, ich wollte das schon immer. Junge. Aber demnächst dein Bruder mit, ne? Remy. Was bringt das, wenn ich meinen Bruder mitnehme und du nicht da bist? Was machst du? Ja, pass auf, ich mach alles dann davor, hol Essen davor, bevor ihr hier seid. Ja, kann das heilen Ja, oder ja, so. genau. Heilen. Warum? Kommst mir erst nach deinen Stunden hierher, legst dich hin und sagst, so war geil, war geil. Natürlich war geil. Dein Vater hat uns bedient, dein Bruder war hier, deine Mama war hier, beide war da. Wer war nicht da? Gastgeber war nicht da. Aber ganz im Ernst, ne? Ohne Spaß. Ich sehe die ganze Zeit 2 Shishas hier. Mach uns eine Pfeife an. Ich sehe jedes Mal in deinen Videos, du machst Pfeife. Jetzt bin ich hier 2 Pfeifen, machst du eine Pfeife an? Voller Hype. Was sagst du? Stimmt. Aber Red doch mal vernünftig, stimmt, wie so ein harmlos. Stimmt. Sag doch die Wahrheit. Stimmt. Mach du doch, warum muss er machen? Steh auf. Bruder, Bayram, du weißt die ganze Zeit hier Shisha, warum tust du das nicht dahin, Alter? boah, was ist das, diese Körnerpolitik. Wechsel mal Wasser, Bruder, was soll das? Wallah, nur. Schwöre, ich hab das heute gewechselt, Digga. Boah, ich weiß nicht, Bruder, ich sehe das ist gelb. Wechsel doch einfach. Wenigstens zu lügen, wenn du sowas sagst. Wallah, ja. Das haben wir doch Mach eine gestern schöne ja, Pfeife, ja, mach ich sauber. Wir wollen ein bisschen Foto machen für Instagram. Oder warte, ey, wie Shisha damit, der ist viel geiler. Das hab ich ehrlich frisch gemacht. Ich will aber die andere Pfeife haben. Ja, Bruder, die ist viel geiler, glaub mir. Bruder, ich kenne die nicht, ich finde die andere schöner. Ich muss so sagen, ja, was ist das hier bei ihm? Was ist das dann? Ich brauch mal ein bisschen auf, oder? Wer? Oder? Sag mal, wenn du wärst, ich würde das jetzt reinmachen. Richtig schlecht reden einfach. Red mal schlicht. Wolltest du duschen? Weiß ich nicht. Heute noch. Ja, Bruder, ist das für dich, Alter. Was ein Eingreißiger, wie er getan. Junge, Wallah, Hype. Ey, die Wechsel nicht über Wasser. Er macht Wasser an einfach ran und macht, dass er Wasser reinmacht. Nein, ey. Junge, mach mal die Sachen da weg, den Tisch sauber. Was ist das denn, Land? Wallah, ja, Hype, Wallah, Hype. Leute, komm hier hin, besuch Sami. zu dir. Was soll das? Sami. Was so Hummer Teller, wo man Pizza reinmachen kann, essen kann. Soll ich aus dem Gabel besser essen oder was? Einfach ja, komm schon mal. Ich mach, nein, Digga, jetzt reicht mir. Bruder, Einfach, ja, ja. Was? Warum Nein, regst du dich Bruder. jetzt auf, Bruder? Was ist dein Problem? Ich sag dir ganz Ja, normal, ich schwöre auf alles, Guck mal hier. heute Guck mal hier, extra Campus Weißt Attisch. du, was ich sogar gemacht habe? Mir geht's aber nicht darum. Reiß in die Shisha rein, Mir damit... geht's darum, dass du 3 Stunden weg warst und jetzt hier einfach nichts machst und einfach Ich war essen und Bruder, ich hab dir das 50 Mal gesagt. Was ist dein Problem, Bruder? Extra für euch. Wollt ihr essen, dann sag. Stört dich was an mir? Sag, Bruder. Du bist Ich einfach. mach die Shisha fertig. Digga, ich hab das schon heute Frischwasser hab ich da reingemacht. Du hast einfach nur Wasser reingemacht, hab ich gehört. Mehmet, su getir oğlana. Vallahi ya, su getir, kola getir, fanta getir, hype ya. Eis getir. Alles getir. Einfach yap, böyle yapma. Nein, Kein Bock jetzt. Bruder, ich muss Männer lachen aus einem Grund. Ona söyleme, ben abartıyor, Digga. Sen söyle. Hol jetzt, ja. Guck mal. Nein, ben gitmeyeceğim. Sen yap.
Was diskutiert ihr jetzt, wer aufsteht oder was? Glaubt ihr, ich verstehe kein Türkisch oder was? Warum nicht? Beleidig mich am liebsten noch. Ja, was laberst du? Ja. Wo kann man das? Er sagt beleidigt. Warum übertreibst du jetzt so? Oder weil nein, ey, hör mir mal zu, Alter. Ey, Um Sami geht's jetzt, dass du einfach sitzt und nichts machst. Ja. Was? Wenn Gast kommt, Bruder. Junge, ich hab extra für dich eingekauft, was reicht. Warum redest du nicht? Ich hab aber nicht gesehen, dass du mir was geholt Bruder, hast. ich bin Viereck gelaufen, Nein. Bruder, weil ich weiß, du kommst, Bruder. Onkel und Tante haben gemacht, du hast nichts gemacht. Wo? Ja, tamam. Ja, ich hab nichts Was hast du gemacht? Ja, tamam. Bruder, Wahrheit, sei vernünftig. Für nächstes Mal, wenn er den Besuch kriegt, dann ist er da. Ja, scheiße für ihn, Bruder. Wenn Besuch kommt, du musst auf einem Bein stehen, Bruder. Ja. Du kannst nicht mehr auf zwei Beine stehen, du sagst es ist ein Bein. Bruder, aber ehrlich, du übertreibst richtig deine Lage, Digga. Ich versuche die ganze Zeit mich zusammenzureißen, du übertreibst deine Lage komplett, Bruder. Das nette Zusammenreißen, Nein, wie nein, so ein Bruder, 50-jähriger, oh, lass mich nichts sagen. Hör Ja. auf, nein, Wallah. Digga, du meckerst mich die ganze Zeit an. Ich schwöre auf alles, Bruder. Ich bin heute. Schwör nicht, macht man nicht. Bruder, du glaubst mir doch nicht anders, Mann. Wenn man schwört, lügt man. Mehmet getirsene şimdi sonra ne oturuyorsun halde? Doğru söylüyor. Nein. Wie reicht das, Digga? Was spuckst du überhaupt nach vorne? Wohnst du hier, Alter, machst du so... Tanderissen sein. Ja, Bruder, du kritisierst doch die ganze Zeit. Du kritisierst ihn und sagst, Bruder, du tust dir, dass du das machst. Du Aber sagst, Allah, ich habe heute euer Vater gesehen, Onkel, so ist euer Vater nicht. Also so wie du Bruder, was bist. hab ich da falsch gemacht? Sag mir. Bruder, ich hasse Leute, wenn ich Zu dir nach Hause komme, Sami, was machst du? Ich stehe eine Stunde auf dem Bein und sag, was du willst von mir. Ich gebe dir, was du willst. Hab ich das nicht gemacht? Nein. Hab ich das nicht gemacht? Nein? Hab ich nicht seit gemacht? 3 Stunden Hab ich bist nicht du bei euch Essen geholt, Bruder? Nach 3 Sei mir Stunden. ehrlich. Bruder, es ist Du hast sogar Nein gesagt, aber Wir jetzt sind- hast du wir sind- Hunger. Du schreist mich an. Bist du oder was? Mehmet, hab mal Respekt ein bisschen. Er ist älter als Ja, du. Hör auf damit. Richtig respektlos, was du machst. Was übertreibt ihr jetzt so? Ich verstehe euch beide nicht. So, du hast jetzt Pizza auf den Tisch gelegt. Ey, Bruder, da ist die Pizza was Frisches. Das hat meine Mutter gemacht. hol mir doch Ich hab einen extra Teller. für dich, weil du zu guck mal, du bist. Schreien. Nein, Bruder. Mehmet, hab doch Respekt ein bisschen. Warum schreit ihr Ja, beide? tamam. Bruder, guck mal, meine Mutter hat das ungefähr vor 3-4 Stunden geholt, Bruder. Und du bist immer noch nicht gekommen, das ist kalt geworden. Ich bin extra rübergelaufen, diese Bruder. Pizza, wir haben schon einen davor gegessen. Jetzt hast Hast du du einen, nicht. haben wir gegessen. Wir haben gegessen. Jetzt hast du Pizza geholt. Wie soll ich essen? Du hast auf den Tisch gelegt. Bring doch hier hin. Hol Teller, Messer, Gabel. Was machst du? Nein, Bruder, wenn du so willst, dann auf keinen Fall, Bruder. Nein, jetzt reicht es aber. Wenn Gast zu mir kommt, ne, Bruder, fühl dich wohl, fühl dich nicht zu Hause. Fertig. Warte, weißt du was? Warum mach ich mir Kopfschmerzen? Ich gehe nach Hause fertig. Nein, Wallah, was soll ich jetzt machen? Nein, ey, setz dich mal hin. Fass mich nicht an, Wallah. Geh weg, geh Tell. Geh Tell. Was findest du daran? Ey, Lustig, Lang. Nein, ey. Was ist daran lustig? Bruder, was für lustig, man hört mir Richtig doch nicht lächerlich. klar. Nein. Wie alt bist du? Richtig lächerlich. Bruder, du bist 22, du bist 21. Du setz dich nicht, mit dir rede ich überhaupt gar nicht, Alter. Wo willst du jetzt? Bruder, schiebst dich. Nein, jetzt ohne Witz, Bruder, ich hab das alles wegen dir gemacht. Was für Bruder, reicht Bruder. Ich will nicht Bruder. Mach so mit mir. Sag, Digga, mega, was los? Ich hau ab. Nein, ey, das Wir ist gehen. richtig unverschämt, was du da gerade Ich machst. geh mir gleich im Restaurant was essen. Mehmet, mach mal dein Hass da. Und du was, Wallah, übertreib nicht. Ich raste hier komplett gleich. Warte mal, nein, ohne Witz, warte mal, setz euch mal jetzt rein, nein, setz dich. Mehmet, was machst du Setz da? dich. Hallo. Ich schub's dir nicht. Ey, hört auf, Idiot, Mann. geh mal weg, Mann. Hier. Hört auf, hallo. Komm mal. Sag mal, Was war das jetzt? Das war wirklich übertrieben von dir. Nein, Bruder, ey, jetzt ohne Witz, Bruder, was hast du mit mir gerade gemacht? Das war wirklich respektlos gerade. Was hast du Sami. gemacht? Du hast mich einfach geschubst und da hingefallen, Digga, das geht nicht, Mann. Wie gehst du mit deiner Du bist Gast? grad- Warum schuss du auf Bus oder was? Digga, reich, was schreist du mich die ganze Zeit an? Was willst du mir? Das ist einfach ohne, krieg mich mehr gucken. Hallo, ey. Reich, Wallah, ja. Ey, hört auf, Jetzt hast du übertanzt. Mehmet, er ist Gast. Ey, meint ihr, wie fett oder was? Du meinst, du gehst, ey, bist nicht allein. Reich. Ich schwöre, lass mich hier rum. Warte. Geh nach, Riechst du Deutschland? was ist mit dir los, Alter? Du riechst du, Alter. Geh mal raus, Reich, rein, Reich, Alter. was riechst du Geh durch? raus, beide schicken raus. Ich hab keinen Bock mehr, Digga. Geh. Hey. Was klatschst du mir eigentlich überhaupt, Alter? Was schreist du überhaupt an? Bruder, sei froh, dass du älter bist, ey. Verpiss dich alle jetzt, Mann. Verpiss dich rein, verpiss dich. Was wird das denn, was du los, Mann? Bayram, Götür bunu, Digga. Götür. Bruder, Ey, Bruder, ich komm nein, zu euch und mach mir auf Film und so. Götür. Reicht. Geh, nein, raus, ey. Reicht, Wallah, Raus, reicht. geh. Ich will nicht eskalieren. Sami, das war wichtig. Bruder, du willst mich nicht so sehen, jetzt geh raus. Geh einfach. Geh raus. Bruder, geh. Wallah, ich geh nicht. Sen geht. Sen da geht. Ey, Wallah, Ich komm zu euch nach Hause, ich steh Ja, nicht. ja, mach Hast du eine Backpfeife? Nein, pass mal auf. Was? Du hast mir Backpfeife. Hallo. Hab ich dir Bevor Backpfeife das gegeben? eskaliert, komm mal jetzt, Junge, Mann. Treibt man nicht, Alter. Warte mal. Ey, komm mal jetzt, Mann, raus hier. Geh mal besser raus, Alter. Dein Handy ist hier, ey. Dein Handy. Dein Handy, ey. Dein Handy ist hier. Ey, sein Handy ist... Er hat sein Handy vergessen.
Was war das für ein... Er kommt nie wieder hier rein. Er hat mir einfach reingeklatscht. Mach kein Tür auf. Mach kein Tür auf. Hier, nimm das hin. Ich hab keinen Bock, dass die hinkommen bei dir. Wo ist der? Komm. Ollerreich, warum macht er so Junge, bist du behindert? Was schubst du mich? Wo ist mein Handy? Mein Handy, ja. Ja, hier. Warte mal, warum schubst du mich aus deiner Wohnung raus? Chill mal, Junge. Schiebst du dich nicht, Alter? Oder schiebst du dich nicht? Reicht doch, Mann. Guck mal, ich hab Respekt vor ihm. Weiter, nimm ihn raus, nimm ihn raus. Komm, ich bin da, komm, Weißt du, wie Respekt kann das denn weg? Du hast das in mein Gesicht geschlagen, ja? Reicht. Nein, du machst ja, überleg. Junge, Mann, reiß doch langsam, übertreib doch nicht, Junge. Du bist kein Kind, er ist kein Kind. Geh. Sei mal morgen. Geh. Nein, Digga. Nein, Digga. Aber was du die ganze Zeit mit, du klatschst mal in meiner Wohnung. Ich mach alles für dich, ich mach alles. Und dann schmeißt du diese Klopapier in mein Gesicht. Nein, Digga, nein. Nein, überleg mal, was du die ganze Zeit tust, was ich für dich die ganze Zeit alles tue, was du bei mir machst, Digga. Hör zu. Nein, ehrlich jetzt, nein, das ist ja, nein, Digga, hör auf. Hör zu. Du hast mich richtig enttäuscht, ich hab gar keinen Bock mehr auf dich. Geh raus, ich weiß nicht, warum du hier bist, ich wollte das Handy bleiben. Wie redest du mit einem? Guck, was er macht. Wie redet er mit einem, der Gast ist? Denkst du, diese paar Sachen kann ich machen, was du machst, Digga? Mach was? Mehmet, ich will nicht, dass ihr jetzt keine... Ich hab Respekt vor dir, Respekt. Du hast mir einige... Nein, du hast mir einige geklatscht, du hast mich geschubst, du hast die Scheiße gemacht. Nein, Digga, ey, es ist jetzt echte Sache hier, Mann. Dann schubst du ihn, setz dich hin und durch mal. Nein, guck mal, jetzt... Das machst du in meiner Wohnung? Ja. Und jetzt brauchst du dich einer auf den Ton rausgehen. Was willst du jetzt? Bleib doch hier wie ein Mensch. Bleib hier. Guck mal, ich geh raus aus meiner Wohnung, weil ich keinen Bock mehr auf dich habe. Bruder, wenn ich komme, brauch ich dich nicht. werde dich anrufen. Seit 3 Stunden, wir haben uns alleine Ich geh bedient. sogar aus meiner Wohnung raus, Ja, aber überleg dir, was du getan hast. Nein, Digga. Für mich hat die Sache, du hast mich geklatscht, du hast das bei mir gemacht, das bei mir gemacht. Warum redest du nicht? Herzlich willkommen zu einem neuen Prank. Herzlich willkommen zu Verständlich Spaß. Mann, ey. It's a prank! Du wusstest doch. Junge, du bist wie ein Wildschwein, unangenehm. Ernst? Mehmet, was sagst du zum Prank? It's a prank! Ey, aber das mit 3 Stunden, war das Spaß? Aber war das alles Spaß? Das war alles Alles Spaß. Spaß, Bruder. Ey Leute, eine Sache möchte ich klarstellen. Guck mal mein Herz. Boah, ich hoffe, Gott, ja. Aber sag mal, warum bist du überhaupt rausgegangen? Bruder, eine Sache möchte ich ganz kurz klarstellen. Dieser Prank. Bruder, ganz kurz, ich muss eine Sache klarstellen. Ich möchte eine Sache dazu sagen. Dieser ganze Prank, Leute, ich möchte, dass ihr nicht falsch denkt von mir. Ich bin überhaupt nicht so. Fiel mir richtig schwer, das zu ich drehen. gedacht habe, Bruder, ich kenne dich ganz anders. Ja. Du hast mich so enttäuscht. Wallah, ich hatte gar keine... Leute, Ich wollte, Bruder... dieses Video ist so geil geworden. Weil ich weiß, Leute, das war's mit dem Video. Falls ihr euch dieses Video gefallen hat, gebt jetzt einen Daumen nach oben natürlich. Geht auf deren Kanal, ist erster Link in der Beschreibung. Sonst würde ich sagen, Freunde, Sabi, gib Faust, Bruder. Bruder, du hast geschauspielt. Ich war da nur so dekomäßig. Leute, passt auf euch auf, macht's gut, ciao.